Mit dem Rollstuhl auf die Piste. Integrative Partykultur, jetzt bei Trax. Mehr als 1 Milliarde Menschen weltweit leben mit einer Behinderung. Von Lifestyle und Kultur sind diese Menschen jedoch meist ausgeschlossen. Kultur für alle. Im Berliner Szeneclub Kater Holzig wird diese Forderung nun umgesetzt. Rock'n'Rolli heißt die Partyreihe für Leute mit und ohne Handicap. Ein buntes Spektakel mit Performances, Konzerten und DJs. Hier wird niemand ausgemustert wie sonst in der Clubwelt üblich. Rock'n'Rolli ist barrierefrei und so erlebbar auch für Rollstuhlfahrer oder blinde Gäste. Bei den Rock'n'Rolli-Events gibt es verschiedene Stationen. Eine davon ist Pimp Your Rolli. Hier werden die Gefährte stylisch aufgemotzt. Bislang fanden Partys für Menschen mit Behinderungen in miefigen Turnhallen statt und es wurde Tee gereicht. Liebe und Behinderung ist nach wie vor ein Tabuthema. Dabei sehnen sich doch alle Menschen nach ein bisschen Zärtlichkeit. Behinderung und Sex, das geht nicht. Menschen, die im Rollstuhl sitzen, sind doch nur am Sabbern und fangen an, sich voll zu pissen. Alle sind so hässlich. Packt doch eine Plastiktüte über ihren Kopf. Wer will schon eine Spastikrumpel? Hey Dicker, weißt du, wie ich spielen habe? Mach's gut, jo. Graffidis Markenzeichen ist sein 6. Finger. Der Berliner Rapper spielt mit seiner Behinderung und will die Szene mit seinen Texten aufrütteln. Es ist normal, verschieden zu sein. Niemand ist gleich, doch ich lieb und nur weil sie mich schiebt, heißt das nicht, sie ist nicht auf mich fickrig und sagt zu mir, fick mich richtig, Liebling, ich bin geil. Was haben die Leute denn für eine Vorstellung davon, wie mein Privatleben ausschaut? Oder sind die tatsächlich wirklich der Meinung, dass es so etwas Anormales ist oder Sonderbares, dass jemand wie ich, der nun etwas anders aussieht und sich anders fortbewegt, A, eine Freundin hat, B, eine hübsche Freundin hat und dann eventuell auch noch mit der Geschlechtsverkehr hat? Und dann dachte ich mir, ich verfasse das alles oder packe das alles mal in einem Text zusammen. Und die ein paar Stellen sind da doch sehr drastisch, aber ich dachte, genau so muss es auch sein. Weil nur wenn du den Leuten heutzutage wirklich verbal eins auf den Deckel gibst, funktioniert es überhaupt. Keine Lust mehr auf die Schublade behindert hat auch Mira. Sie ist Geschäftsführerin von Rolling Elephants. Das Modelabel hat sich auf Jeanswear für Rollstuhlfahrer spezialisiert. Die Hosen sind individuell auf die Sitzhaltung zugeschnitten und haben Taschen auf den Knien anstatt am Po. Mira fordert Inklusion auch für die Modewelt. Die Behindertenwelt und vor allem die Rollstuhlfahrerwelt braucht einfach Lifestyle und braucht mal ein bisschen was Peppiges und vor allem eben auch was richtig Cooles zum Anziehen. Weil sonst gibt es da einfach nichts oder gab es nichts. Das sah dann auch so aus, das sah dann krank aus. War eben optisch sowas, wo man eigentlich noch nicht mal seiner Oma anziehen würde. Und von daher, ja, geht gar nicht. Mira möchte kein Mitleid dafür, dass sie im Rollstuhl sitzt. Sie will ein ganz normales Leben führen, wie jeder Fußgänger auch. Mit Reisen, Sport und Abenteuern. Leider ist immer der Blickwinkel, oh, der arme Rollstuhlfahrer kann nicht laufen. Anstatt, was können wir denn mit dem anfangen? Oder was können wir denn von dem lernen? Oder was auch immer. Ich denke, den Wunsch hat, glaube ich, jeder Behinderte. Das gilt auch nicht nur für die Rollstuhlfahrer, weil letzten Endes sind wir alle ganz normale Menschen. Wir unterscheiden uns nur sehr offensichtlich. Im Grunde genommen ist jeder Mensch behindert, weil jeder Mensch hat Einschränkungen, hat irgendwelche Dinge, die er einfach nicht gut kann. Zurück in Berlin auf der Rock'n'Rolli-Party. An der Station Handicap to Go lernen die vermeintlich nicht behinderten Klabber, wie es sich anfühlt, mit körperlichen Einschränkungen leben zu müssen. Hier verteilen wir für die Partygäste Handicaps, zum Beispiel Sehbehinderungen oder Oropax für die Ohren, für Taubheit. Oder wir betten den Menschen Klebeband auf den Mund, damit sie mal sehen, wie es ist, sich zu verständigen, ohne sprechen zu können. Oder wir lassen die Leute mit den Rollstühlen rumfahren. Ist das ein echter Rollifahrer oder testet der nur?
Ich habe mir heute das erste Mal in meinem Leben einen Rollstuhl jetzt zum Ausprobieren genommen und wollte mal sehen, wie es so aussieht, so die Welt von hier unten. Bei Rock'n'Rolli verschwimmen die Grenzen. Anina nimmt auch den Klabbern die Scheu, die bislang wenig Kontakt zu Leuten mit Handicap hatten. Befangenheit spürt heute keiner mehr. Inklusion entsteht halt wirklich daraus, dass es sich mischt, ja. Und sonst sind die halt wirklich in einem Separé, also die Leute mit Handicap, die Clubwelt. Hier möchte ich halt einfach die Barrieren oder die Grenzen dazu einstürzen lassen und eine Plattform bieten, wo man sich begegnen kann und feststellen, es sind gar keine beiden Gruppen, es ist immer eins. Anina und ihr Team arbeiten ehrenamtlich für Rock'n'Rolli. Der Staat und soziale Verbände sollten Veranstaltungen wie diese unterstützen. Denn hier findet Inklusion nicht auf dem Papier statt, sondern im Herzen. Wir gehen hier montags nach Hause in dem Zustand, wie hier 90% der Gäste im Moment gerade sind. Und wir wollen diesen Zustand, dieses Euphorische, dass Leute einfach mal mitten auf der Tanzfläche Yoga machen. Die Leute kommen in diesen Zustand und haben Spaß. Ich glaube, du bist ein Freak und ich mag dich so sehr, singen die Antwort und spielen mit dem Klischee des vermeintlich Freakigen. Und sie haben recht, denn sind wir nicht alle ein bisschen behindert? I think you're freaky and I like you a lot.